Affen, Hauben, Kapuziner, Affentiere an ehemals selten, Sie seltsam kennen Sie oder der seltsam kennen Sie, der gehaubte Kapuziner oder Hauben, Kapuziner, Cebus Appella, ist eine primate Naht aus der Gattung der Kapuzineraffen innerhalb der Neuwelt Affen. Gehaubte Kapuziner erreichen eine Kopfrumpflänge von 40 bis 44 cm und eine Schwanzlänge von bis zu 48 cm. Mit durchschnittlich 2,9 kg sind Männchen deutlich schwerer als Weibchen, die durchschnittlich 2,1 kg erreichen. Das Fell dieser Tiere ist überwiegend gelbraun bis rötlich-braun gefärbt, die Arme, die Beine und der Schwanz sind dunkler. Die Oberseite des Kopfes ist ebenfalls schwarz, über den Ohren ist jeweils ein nicht immer gut sichtbarer Haarschop vorhanden, dem die Tiere ihren Namen verdanken. Charakteristisch sind die schwarzen Wangenstreifen. Die Färbung des Gesichts variiert von rosa bis braun. Verbreitung und Lebensraum bearbeiten gehaubte Kapuziner sind im nördlichen Südamerika, vorhanden.